Ich bin gegen die dritte Startbahn, weil es eine gigantische Naturzerstörung ist und die Heimat von weit über 100.000 Menschen zerstört wird. Ich bin gegen die dritte Startbahn, weil es ökologischer Wahnsinn ist. Weil man nach Berlin auch mit dem Zug fahren kann. Weil zwei völlig ausreichen. Und auch drei Startbahnen bringen Franz Josef Strauß nicht in den Himmel. Und ich bin gegen die dritte Startbahn, weil es ein ökologisches und finanzielles Desaster ist. Völlig ökologischer Schwachsinn. Ich bin gegen die dritte Startbahn, weil es viele verschiedene Argumente dagegen gibt, die ich sehr überzeugend finde. Ökologischer Schwachsinn. Und ich bin gegen die dritte Startbahn, weil ich überzeugt bin, dass die fossilen Energieträger sich verteuern werden. Und ich bin gegen die dritte Startbahn, weil ich denke, Ökologischer Schwachsinn. Dass uns das ständige Wachstum auch nicht zufrieden machen wird. Nur als Umsteigebahnhof für Pendler von was der Teufel wo nach Shanghai oder irgendwo brauchen, das brauchen wir in München nicht. Ökologischer Schwachsinn. Weil Klimaschutz in Bayern heißt, die dritte Startbahn zu verhindern. Und ich sammle Unterschriften für das Bürgerbegehren, weil ich für Demokratie bin. Weil grenzenloses Wachstum unsere Erde vernichtet. Ich bin gegen die dritte Startbahn, weil ich in Beton gegossen bin und das letztlich ablehne. Wenn der Startbahn dieses Elzeitscheiss! Bis zum nächsten Mal.